Du Erschi, kannst du schon als Dürfel spielen? Ich habe ein Lover-Spiel. Hast du Bock, was mal zu spielen? Ja, guck mal, du packst auf. Hier, jeder von uns kriegt einen Kochlöffel, ne? Guck mal mit dem Mund, und dann hältst du deinen Kopf da hin, und ich hau mit dem Mund dann auf deinen Kopf. Hä, für ein scheiß Spiel, Junge! Wir probieren das jetzt aus. Ich fang rein. So soll das funktionieren. So haust du mir deinen Kopf. Räuchte ich mal? Geh zu. Oh! Das tut ganz gut weh, ne? Du bist dabei, oder? Köln. Es ist gekommen. Oh! So sieht's häufig aus. Missverständliches, unpräzises Spiel. Also das, was die Stuttgarter erfolgreich... Du kriegst den Digga mal verletzt, du musst deinen Druck noch aufbauen. Dann bringen wir die Zelle! Das ist irgendwie so! Gegen die Anbohlser Bern, haben sie ja ganz gut mitgenommen, das Selbstvertrauen in die Politik... Ah! Jetzt kittst du ruhig auf die Fresse, ey! Oh! Aaaaah! Auf der anderen Seite, Maxi, Maxi...